Willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wir sind wieder mal in GTA 5 und wir machen jetzt einfach mal ein schneller Job. Wir gehen jetzt zufällig in ein Rennen und mal schauen, was wir für ein Rennen fahren werden. Es gibt jetzt ganz viele neue Rennen, so ich hoffe mal so ein Hindernisparcours, das wäre jetzt ziemlich geil. Mal schauen, was jetzt kommen wird. Okay, wir sind im Rennen, das Streberrennen. Okay, keine Ahnung, was hier uns erwarten wird. Renntyp Standard, drei Runden, Limousinen in der Nacht, okay. Ja, mal schauen. 80% also ist die Bewertung von diesem Rennen, ist nicht schlecht. 1,61 Kilometer, nicht gerade so lang. Wir schauen uns mal an, was jetzt so kommen wird. So, okay, es startet jetzt. Es ist jedenfalls von Rockstar verifiziert worden, das Rennen. Das heißt eigentlich, es ist nicht scheiße. Nur scheiße ist nur Limousinen. Da habe ich jetzt mal überhaupt keinen Plan, was ich für ein Auto nehmen soll. Jetzt nicht hier diesen BMW. Keine Ahnung, welches Auto ich nehmen soll. Ja, ich nehme den mal. Aber nicht in Blau, wir nehmen ihn in Orange. Muss mein langsames Klatschen wieder reinnehmen, das habe ich mal geändert. So. Okay, und es geht schon los. Das sind so zwei Bentleys oder Rolls Royce oder wie die heißen. So, dieses Namen kann ich nicht aussprechen. Rolls Royce. Wenn man sagt so. Oh, so. Okay, los geht's. Ja, dieser Rolls Royce zieht links vorbei, rechts dieses Elektrofahrzeug. Ich habe jetzt irgendwie das Gefühl, dass dann. Nein, doch nichts. Okay. Schön ihn durchgezogen. Wir sind jetzt schon auf Platz 1 wieder. Ja, Limousinen, die haben nicht gerade den. Das sind nicht gerade die schnellste Fahrzeuge, da kommt das Heck rum. Und voll mal in den Anhänger rein. Schade, es ist kein GTA-Rennen, da würde ich jetzt aussteigen. Da stand nämlich vorhin ein Infernus. Ich hasse es jetzt schon, so enge Kurven, das hasse ich extrem. Okay, gut genommen diese Kurve. Jetzt habe ich dann, hoffe ich mal, okay, der hat gewagt. Windschatten gibt es keinen. Doch, hier gibt es Windschatten. Bin durch. Ein bisschen touchiert. Sorry, kannst wieder vorbei von mir aus. Okay, jetzt bleibst du hinter mir. Boah, ist ein bisschen eine langsame Strecke hier. Nicht gerade die schnellste. Aber wir sind immer noch Erster. Weltrekord 1,19, okay. Wichtig ist eigentlich nur bei GTA, vor allem bei Kurven wie diese hier oder einfach so allgemein jede Kurve, holt viel Schwung. Also es ist nicht, ich will jetzt kein Experte spielen, aber holt trotzdem viel Schwung, denn man merkt schon, man hat dann viel mehr Schwung und kommt viel besser raus. Also zum Beispiel kennt sich auch Drift Paradise, das Rennen. Ich muss ganz schnell überlegen, ob ich das schon mal gefahren bin, mit aufzunehmen. Ich glaube schon, aber wenn, dann auf meinem alten Kanal, der gelöscht wurde. Auf jeden Fall bei Drift Paradise, da ist so eine richtige Strecke, da muss man wirklich Schwung holen. Ohne Schwung geht da gar nichts. Gut, bei engen Kurven hier, das ist normal, da kann man nicht mit viel Schwung rumfahren. Aber ich habe schon einen rechten Vorsprung. Okay, da habe ich die Wand mal voll mitgenommen. Wir sind mit 6 Sekunden Vorsprung, okay. 1,8. Letzte Runde. Also die Strecke jetzt an und für sich, also an und für sich, die Strecke ist nichts Spezielles. Das Streberrennen oder wie das heißt. Nichts Spezielles, also haut mich jetzt nicht wirklich um. Aber man kann es fahren. Also ich bin jetzt eh sowieso der Typ, wo gerne Rennen fährt, die ein paar Kurven drin haben, nicht einfach nur, man muss aufs Gas latschen. Mit dem Bleifuß, das ist eher weniger der Fall. Aber ich denke, mit Supersport, nicht mit Supersport, mit Sportwagen wäre es viel besser gewesen, beziehungsweise witziger. Wobei ich denke auch, das könnte ein Rennen sein, das man nur mit Limousinen befahren kann. Aber wir sind Erster geworden. Jawohl! Neue weltweite Rekord habe ich auch noch aufgestellt. Naja, ob das wirklich so ist, das weiß ich jetzt auch nicht. So, okay, wir machen gleich ein zweites Rennen noch. Mal schauen, ob das ein bisschen ja, spektakulärer wird. Ich sollte keine Wörter verwenden, die ich nicht aussprechen kann. Mal schauen. Das Rennen heißt irgendetwas mit Hipster, glaube ich. Aber ich habe etwas mit Hipster gelesen. Ja, das Rennen heißt. Komm schon. Einmal noch kein Bild. So, jetzt. Das Rennen heißt Happy Hour für Hipster. Okay. Und es startet gleich. Supersportwagen, zwei Runden. Okay. Vom Level her bin ich am höchsten, denke ich mal. Bin im Zentorno. So, schauen wir uns die Dinge mal an. Schön, wie wir zwei hier die gleiche Pose einnehmen. Zweimal der Affe. Ja, mal gucken. Mal schauen, wie das Rennen ist. Ich kenne es jetzt überhaupt noch nicht. So, jetzt habe ich schon gedacht, wieso, dass ich einen weißen Zentorno habe, aber das Gold, das schimmert so komisch. Und los geht's. Oh, schön auf zwei Rädern mal vorbeigezogen. So, der Arsch kam rum und ich bin Erster. So, jawohl, schön Erster geblieben. Oh, Spitzkehre mit Handbremse. Da kommt man ein bisschen besser rum. Teilweise, nicht immer. So, ich gehe jetzt mal durch die Mitte durch. Aber diese Chancen, also diese Sprünge, die wären gut für Gegner. Also die Gegner könnte man da gut raufdrücken. So, immer noch erst aktuell. Ziemlich einen Vorsprung habe ich schon ein bisschen. Wow, das sollte man vermeiden, nicht auf den Gehweg raufzufahren. Bisschen zu schnell. So. Wow, okay. Ein bisschen konzentrieren. Wow, jetzt hatte ich Glück. Boah, aber jetzt kommen Straßen, die ich liebe. Diese Kuppeln hier, wo es runter geht, das ist ja einfach das Beste. Aber jetzt muss ich dann niesen. Oh, ich muss jetzt dann gleich niesen. Ah, nein, nein, nein. Aha. Oh, kennt ihr dieses Gefühl, wenn es so richtig in der Nase so kribbelt, aber man kann nicht niesen. Ah, das habe ich jetzt gerade. Ah, hör auf. Ach. Nein, nein, nein. Jetzt nicht. Wenn dann auf einer Gerade, aber jetzt nicht hier in der Kurven drin. So, jetzt hat's ein bisschen aufgehört, aber das kommt dann wieder. Wir haben 23 Sekunden Vorsprung. Ich glaube, die hatten alle einen Unfall oder so. Ich kann mir nicht vorstellen, dass ich wirklich so dermaßen wegziehe. Denn ich habe schon einen gewaltigen Vorsprung jetzt. So, oh nein, hier wieder aufs Trottoir oder auf den Gehweg. Ich weiß, heißt ja Trottoir. Ich weiß nicht, ob man das in Deutschland auch so sagt. Trottoir. Oh, kommt der Arsch um. Oh, hier geht's wieder hoch. 31 Sekunden, also ich baue meine Führung aus. Wow. Schlagloch. Oh, schon wieder hier voll an dieses Holzbrett draufgeknallt. Und jetzt geht es hier wieder runter. Hui. Oh, Palme. Oh. So, jetzt auch ein bisschen an der Grenze vom Checkpoint. Hätte jetzt auch ein bisschen ins Auge gehen können. Aber wir sind jetzt hier gerade auf der Zielgerade und werden wieder Erster. Zwei Rennen, zwei Siege, nicht schlecht. So, die anderen Fahrer kommen jetzt langsam auch ins Ziel. Ja, muss sagen, zwei Rennen, zwei Siege, kann man nicht meckern. War jetzt nicht schlecht, könnte aber besser sein. Gut, man kann nicht perfekt fahren in GTA, das geht einfach nicht. Aber da würde ich mal sagen, ich beende die Folge hier. Wenn es dir gefallen hat, würde ich mich natürlich gerne darüber freuen, wenn ihr einen Daumen nach oben geben würdet und ein Abo hier lassen würdet. Es kommen weitere GTS-Videos wie immer und wir sehen uns in einem anderen Teil wieder. Bis dann sage ich auf Wiedersehen, hau rein, mach's gut, ciao!